Was ist ein unschuldiges Herzgeräusch? Ein unschuldiges Herzgeräusch ist eine Variation des Herztons, die mit keinen erhöhten Risiken oder medizinischen Problemen für den Patienten verbunden ist. Obwohl Menschen Herzgeräusche oft mit Gefahr in Verbindung bringen, ist der Zustand im Falle eines unschuldigen Gemurmels harmlos und kommt oft über die Zeit. Viele Menschen haben sie irgendwann als Kinder und sie lösen sich im Erwachsenenalter auf. Häufige Ursachen für unschuldige Herzgeräusche sind kleine Schwankungen der Herzstruktur, Schwangerschaft und hohes Fieber. Ein Arzt kann während einer Untersuchung ein unschuldiges Herzgeräusch hören. Zusätzlich zu den erwarteten Herzgeräuschen kann es beim Patienten zu einem Wackeln oder Rauschen kommen. Während der Untersuchung fragt der Arzt nach Symptomen, die mit einem ernsteren Herzgeräusch verbunden sind, wie Atemnot und Müdigkeit. Normalerweise kann der Arzt anhand des Geräusches und der Antworten des Patienten auf Fragen ein Geräusch unschuldig feststellen. Es können jedoch auch bildgebende Untersuchungen des Herzens und Elektrokardiogramme angeordnet werden, um weitere Informationen zu sammeln. Eine Person mit einem unschuldigen Herzgeräusch kann nach dem Training oder als Reaktion auf Stress merkwürdige Herztöne empfinden, sie sind jedoch nicht gefährlich. Das Aktivitätsniveau muss nicht verringert oder verändert werden, und die Patienten müssen keine speziellen Ernährungsempfehlungen befolgen oder Medikamente einnehmen. Üblicherweise ist das Murmeln das Ergebnis von Turbulenzen im Blutfluss, wie in der Schwangerschaft, wo das Blutvolumen abnimmt, und während schwerer körperlicher Betätigung, wenn das Herz hart arbeitet, um Blut an die Extremitäten zu pumpen und die Muskeln mit dem Sauerstoff zu versorgen, den sie benötigen. Wenn ein Arzt ein unschuldiges Herzgeräusch diagnostiziert, können Informationen über die Art des Zustands bereitgestellt werden. Dies wird in der Patientenakte vermerkt, so dass andere Leistungserbringer wissen, dass es identifiziert und ausgewertet wurde. In Familien mit Herzerkrankungen in der Vorgeschichte kann es alarmierend sein, von einem unschuldigen Herzgeräusch zu hören. Es ist jedoch wichtig zu wissen, dass der Patient sorgfältig auf Anzeichen von Malignität oder Komplikationen untersucht wird, um die Unschuld des Geräusches zu bestätigen. Menschen, die wissen, dass sie unschuldiges Herzgeräusch haben, möchten es möglicherweise neuen Ärzten oder Menschen wie medizinischen Betreibern, die auf einen Notfall reagieren, mitteilen, damit sie wissen, dass der Ton normal ist und notiert und besprochen wurde. Dies kann dazu beitragen, Bedenken zu zerstreuen, wenn Menschen einen Patienten zum ersten Mal behandeln oder unter widrigen Umständen wie in einem medizinischen Notfall betreuen.